Zeit. Mahlzeit. Das gibt's ja net. Mahlzeit. Oder sag. The feeding bag is empty. Ja, nimmer Pot oder was? Nimmer Feeding Pot. Nein, Pot, ich hab halt in der Arbeit gegoogelt und hab Feeding, mein Futtersack ist leer geschrieben. Übersetzt, my feeding bag is empty. Warte mal, das kann ich sogar googeln. Was denn, was denn, was denn? Fotze! Alter. Ich hab vor mir e Gun und killt mich net. Is nice. Ich mach dich fertig, Alter. Easy. Easy, easy. Scheiße. Intens, intens, intens. Nicht auf Spanisch. Woo! Alter, war der geil! Mein Futtersack ist leer. Unterm Laufen gesniped, Alter. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Wir haben schon wieder riesig drauf. Moin, Joel. Moin, Joel. Ah. Drei Kills. Für den Anfang wieder. Mein Futtersack ist leer. Hast du einen Win geholt, oder was? Easy. Ja, ganz easy. My feeding bag is empty. Okay. Dann friss was. Ja, ich hab schon. So, jetzt hab ich Urlaub. Anders geil, oder? Nix. Ja. Schon. Warum kann ich bei dir, wenn ich einsteigen, hast du bei auf privat oder was? Nein, ich glaub nicht. Ah, freilich. Ja. My feeding bag is empty. Is empty. Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Das muss ich schnell aufnehmen. Schicken das. Das ist ein Mourinho. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Ah, Joel Black 10 hab ich die. Ich hab mir gleich die neie Spitzhacke gegönnt. Echt, oder? Ja, die is nice. Verdammt, ich muss aa in den Shop rein. Das is nice. Alter, was is jetzt das? Ach so. Aber die zwei schon wieder selten. Langt mir schon wieder. Der Franz is schon langsam wieder außer, aber schon langsam haben die Leut das anders drauf mit dem Schwert. Du hast am Schluss überhaupt keine Chance mehr. Echt, oder? Ich glaub, da sind schon fünf Zweiter geworden bin. Witz, oder? Und jetzt mit dem scheiß Schwert, hey. Da kannst du bauen, was du möchtest, da kannst du schießen, was du möchtest. Ja, wenn die Arme hat. Ist vorbei. Ja. Ich hab erst einmal gehabt. Da hab ich verkackt. Ja, da können wir reingehen. Okay. Gehen wir hinten. Ja. Gehen wir hinten, da liegt was Lilas, oder? Ist das Scar? Nein, also. Ah, da kommt da wieder. Oh, da ist einer gelandet bei dir, oder? Ja. Ja, dann hack mich nieder, bevor ich schießen kann. Ich flipp aus, Alter. 20er Hits, weißt du, mit dem Hacke. Krieg eine Krise. Brauch was zum Schmeißen. Da ist er schon, ja. Fixgipfel. Elendiglich, da schon hin, die hab ich gehabt. Ist schon down. Oh, 92er. Der ist weak ohne Ende. Oh, nice, Alter. Was? Oh. Hier ist der AK, oder? Ja, mein wieder schießen. Oh, den kann ich nicht mehr. Du warst weak. Man denkt, der hupft gleich runter, der Sacker. Von mir bleibt er oben stehen. Ja, du bist ja noch kalt. Ich bin eiskalt. Ich bin eiskalt. Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Is empty. Oh, no look shot. SAHO. Was ist SAHO? 50. Ah, jetzt 30. Okay. Oh, da gingen einige wieder aufs Hochhaus. Genau, im Hochhaus. Ich möcht ihn schon wieder hacken. Die treffen wieder net! Kruzifix, das gibt's ja net. Was ist denn mit meiner Steuerung los? Jetzt hab ich noch a Kacke, gell? Oh ja. Wo ist net runner? Oh, nein. Scheiße, warum treff ich den net? Ich weiß net, was ich verkehrt mach. Ich muss schnell meine Einstellungen anschauen. Ja, gleich auf 20 auf. Mann, ist das zum Kotzen. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Das ist schon geil. Da ist er. Jetzt hier doch noch oben da, oder? Ich glaube, hier unten. Ah, scheiße. Hoppala. Scheiße. Da ist er drin. Jetzt macht's ja ganz einen Stress her da. Da ist er. Ich hab grad noch zwei Schuss, fuck. Ah ja. Kann ich net so. Oh. Schade. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Hast du schon so einen Button gemacht, oder? Google-Übersetzer. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Dann hab ich sechs Stück gegrabt hinten bei der Tanzfläche, das war anders geil. Mein Futtersack ist leer. Tanzfläche. Ja, wo du das Tanzbattle machen musst. Ich hab en Tanz vorgelegt, weißt schon, dann hab ich mir en Gun gesucht und dann müssen halt die deine Punkte schlagen. Und während das tanzt haben, hab ich se alle abgeknallt, das war so geil. Und am Schluss hab ich sogar noch das Tanzbattle geholt. Das ist in dem Modus, oder was? Ich fast verreckt. Nein, du musst ein Tanzbattle schaffen. Wo? In der Disco? Ah, beim Keller unten ist eine Disco jetzt. Du musst ein Tanzbattle machen. Okay. Da weiß ja die gar nichts davon, ne? Neue Herausforderungen, ne? Mein Futtersack ist empty. Oh, vielleicht gehen wir diesmal auf die Kisten ab. Aber dann fallt auch wieder alles runter. Ist nichts zum Bauen. Ja gut, du musst da sowieso runter, oder? Ja, aber ich geh jetzt da auf mitten. Da liegt einiges rum. Ja, eiskalt die Kisten. Mach's einmal auf, wirf es so wie. Eiskalt. Bin eiskalt. Eiskalt bin ich. Servus, Roland. Was geht ab? Scheiße. Oh, Sniper. Wir fliegen. Kommt schon wieder so ein scheiß Flieger. Du Blue Life? Aha. Nein. Jetzt ist er fort, der scheiß Luftballon da. Mann, hat mich der genervt. Aber mit den Luftballonen kannst du anscheinend den Typen auf letzt. Weißt du? Bomber. Oh, Blue Life. Schießt da du? Ich hab geschossen, aber wieder, ja. Ja, das ist aber close. Oh, Jiggy Chugu Charles Jackson, muss ich mal reinhauen. Ja, klar, oder? Sicher. Das muss ja klar sein, Leute. Oh, das sind ja noch ein Haufen Kisten da, ja. Wenn ich ehrlich bin. Okay. No hole. Ah, die hast du, oder? Ja. Ja, Wikinger oder was? Was ist das? Wikingerschiff oder zu dem. Können wir nimmer. Wikinger ist er. Ja, locker. Ach so, gut, da ein Ding aufhören. Ja, nicht ganz, aber. Wieder da hinten. Alter, voll. Oh. Was ist jetzt? War ich fast wieder runtergefallen. Leck mich am Arsch, ey, war das knapp. Mach die noch schnell rum da. Jawohl, Roland. Das ist ein geiler Plan, Alter. Hab meinen letzten Arbeitstag für das Jahr hinter mir. Ich übrigens auch. Hab nix vor heut und feier original mit Gorsmoos daheim. Feeding Pod auffüllen. Ein Riesenthema, Alter. Ja, ich bin jetzt da herunten übrigens. Ja, ja. Ich grab mir noch schnell dann. Was ist denn immer? Ja, blaues Sturmgewehr. Ja, ich nehm's auf alle Fälle. Da war noch ein Kiste. Ne, ich werd auch, weil mit ein wenig was trinken vielleicht sogar. Hab ich ja schon lang nimmer gemacht. Okay, komm, Alter. Oh, ich hab ein Rift. Und eine Jacke war da noch. Scheiße. Kannst du irgendwas nehmen? Nicht. Alle beide kann ich nehmen. Nimm mir 10 Verbände. Ja, hast du Verbände? Dann gib's mir. Nein. Dann passt's. Feeding Pod is empty. Willst du das da noch aufchecken, oder was? Ja. Hinten war eine Seilbahn gewesen, jetzt müssen wir uns aufbauen. Jetzt runtergehauen, das ist ein Blödsinn. Das ist ein Blödsinn. Jawohl. Ah, braucht kein Mensch. Gasmask sagst du also. Ja, ich glaub, ich hab bloß noch einen daheim. Ah, das Hitterl war schon noch drin davon. Ich hab einen Bericht gelesen über, in der irgendwo Zeit oder Bild oder Welt oder keine Ahnung, über Fortnite. Und halt irgendwie der Reporter mit drei so junge Typen, 12 oder 14 waren's, Fortnite gezockt und hat ihnen halt zugeschaut. Hat er nix gecheckt und dann hat er halt so geschrieben, ja, das Spiel ist halt rein auf Teenager, auf junge Leute halt festgelegt und ja, wegen der Comicwelt und so. Und dann hab ich drunter die Kommentare gelesen, da haben nur Leute reingeschrieben, die wo zwischen 30 und 50 Jahre alt waren. Jeder hat reingeschrieben, er zockt seit Commodore 64, Atari, was der für ein Scheiß labert, das Spiel ist anders geil. Und ein paar haben geschrieben, ja, sie spielen das nicht, aber sie spielen andere Spiele. Und lauter so Leute, die wo halt mit dem 64er groß geworden sind oder Atari, die wo halt heute auch noch zocken und die das aber nicht so sehen, dass das halt nur. Es war halt auch irgendein Reporter, der halt null Plan gehabt hat vom Zocken, der in seinem Leben noch nie gezockt hat. Okay. Kommt da was? Ja, warte, warte, bleib herin. Oder wir hauen ab mit dem Rift. Na, wart noch, wart noch, wart noch, wart noch. Vielleicht haut er ab. Aber da steht er, wenn er stehen bleibt, dann snipe ich ihn. Ah, er haut ab. Ich glaub, der ist allein. Zu zweit schaffen wir den schon, oder? Ja, ich weiß nicht. Ich hab ihn heute schon mit dem goldenen Raketenwerfer, mit der Scar und mit der Heavy Pump sauber eingeschenkt. Ich hab ihn nicht niederballern können. Aber gut reingehauen, relativ, also. Ja, da kriegt er in der Sekunde wieder 1 Prozent dazu, glaub ich. Oh, wir müssen mal weiter um. Ja, die meisten legen's dann gleich wieder weg und deren sich healen. Oh, da kommt jemand. Irgendwo ist einer gelandet. Da unten, Hans. Warte mal. 105. Warum ist das kein Headshot? Scheiße, ein Berger, Alter. Einer ist wieder unten. My feeding pod is empty, oder? Ja, wenn man 105er Hit gibt, das war doch ein reiner Headshot, du, da ist noch. Meine Herren, sechst du die zwei am Baum? Ja. Jetzt bin ich wieder vor dir gestanden. Oh, da ist er. Ich muss aufhören, ich hab grad noch zwei Schuss. Bist in mei Zone, Alter, 24 Sekunden. Ich hab 7. Komm. Komm, komm. Ich komm. Ich komm, Alter. Ich komm. Ja, das is mir aa mal richtig gebaut, da. Zackerati, du. Was da gebaut? One jump. My feeding pod is empty. So schaut's aus. Da is e Kiste. Brauchen wir den noch? Oh. Großer Slurpee. Fuck. Kann ich nicht mitnehmen. Ja, ich kann ja schon mal. Ah, was da drin is. Waffe. Schrott. Wo is denn der? Da hinten sind noch Kisten. Oh, Zone kommt, gell? Scheiß drauf. Ja, ja, ich bin schon weiter. Mein Gott, bau ich wieder doppelt. Lauf mal zu die Flieger, wenn du. Ja, ja, Rift hast du auch noch, oder? Mhm. Easy, oder? Flieger is eh keiner mehr da. Wichser. Ja, einer. Is noch so weit. Fliegst du, oder was? Ah, ich komm. Bin da. Zwei Typen müssen ja auch noch kommen. Sechs du, oder was? Na ja. Die werden da gerade mal weggeschossen. Oder oben halt. Ah, gut. Ja, da einen schon. Ja. Da liegt überall Loot umeinander, ohne Ende. Da. Wo? Oh, 30, der is weg. Oh, 12er. Oh, was halt. Ja, mach was. Bin oben dran. So schaut's aus. Drauf, oder was? Oder? Aha. Was tust du? Irgendwann da bei dem Flieger war noch einer, aber die Herz schwert irgendwie nicht. Der gibt's ja nicht mehr. Der ist weggeflogen, oder? Wo ist er? Das ist er. Oh, 88 Hit. Wenn du da was triffst. Ich glaub, der links wieder. Kiste is selber noch da. Mann, die ganzen Leute. Da ist keiner. Ohne kommt. Oh, da ist er. Oh, du musst halt aufpassen, da wenn's dir wieder so schnell runtergeht. Oh, wie trifft er? Ja, mit der. Haben wir's knackig gemacht, oder? Oh, 30. Hauen ab. Einer steht noch da. Also, was ist jetzt los? Fliegen wir auf das eine Haus hinten. Da wo die Ja, auf dem vorderen is einer. Ja, eben. Ich flieg eins weiter hinten. Kein Bock auf den. Passt. Da is schon alles off. Brauchst du irgendwas zum Healen? Ein Biggie oder Verbände? Ja, was? Verbände. Da ist der Typ wieder, oder? Verbände? Ja. Puh. Dann nimm mer den Rest wieder. Ja, auf alle Fälle. Biggie hab ich auch noch. Möchtest du noch? Nimm noch mal, ja, nimm die Stinkgranaten. Ja, aber nein, scheiß drauf. Ich luschar jetzt da mal viele. Jetzt kommt einer mit dem Quad, oder? Ja. Da vorn, der fightet mit dem mit dem Quad. Ja, is halt fies, ne? Ja, wenn, dann nehmen wir uns den Mann. Oh, jetzt hat er gleich. Aber dann immer einen Devil anschauen. Da müssen wir vier. Meine hat einen. Na. Wo sind denn die anderen alle? Ja, die halten sich ruhig bei der Gari da. Ich brauch Schuss, Alter. Warum hast du schon wieder keinen? Ja, weil ich die ganze Zeit im Flieger ballert hab, wart. War noch Verbände. Oh, jetzt. Aber hier schießt einer. Ja. Wo? Westen. Müssen wir in die Zone, oder? Anderer Typ. Ja, super, jetzt meine ich, hat er mich gesehen. 30. Oder? Ja, wart, lass, da gehen zwei da hinten, lassen. Ja, aber gehen wir in die Zone rein. Hab ich ja da. Was ist denn jetzt das wieder für Bauteil? Oder kommt Okay, ist da, oder? Super. Oh, fett geht es. Das scheiß Ding da, ey. Ich hab ihn, ich hab ihn, hab ihn, hab ihn. Ja, ich bin down, Alter. Aber ich muss rein, ich muss rein, ich muss rein, ich komm nicht mehr rein. Ich bin down. Ich bin down, Alter. Ich doch am Arsch mit dem Drecksdrum. Oh, jetzt kommen sie von da auch noch, von beiden Seiten. Stark, muss abhauen. Auf alle Fälle, mir ist der Minis geben. Geh in Zone. Da sind auch noch zwei unten. Ja, warte mal. Oh, jetzt ganz easy so. Bleibst unten, bitte. Und ich komm nachher. Scheiße. Das ist langsam, das ist langsam, die Zone, Alter. Anders langsam. Ja, deswegen muss ich auch irgendwann. Ah, er trifft genau. Oh. Der trifft. Ah, so schlecht. Genau wie ich es gesagt hab. Lächerlich. Oh, jetzt hätt ich dem mit dem Schwert endlich. Boah, leck, hab ich den lauter 60er Headshots gegeben, ey. Und was? Im Sturmgewehr mit dem Blauen. Den grad so runtergepurzelt. Aber auch grad, weil er sich mit dir beschäftigt hat, sonst. Ja, genau. Mir hab ich fertig gemacht. Ja, das Problem ist halt auch, weil da schaut halt auch jeder dann auch drauf, weißt du? Du hast uns von zwei Seiten auf mich geschossen. Ja, ist ja klar. mit dem Rift grad noch ein wenig auszögern können, aber das Ende war nah. Beim Vordersag. Ja, gut. Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Jetzt einmal wieder zum Zahnarzt gehen, oder? Jetzt lauft er da wo. Ach so. Bei deiner Masken kohlrabischwarz. Kohlrabischwarz. Naja, in echt, ja. My feeding bag is empty. Ja, Loot leicht, oder was? Ah, geh mal Risky. Ah, Lazy. Unser Hund. Okay. Nasenbohrer. Und die schon wieder schneller wie ich. Ah. Ich komm ja nicht um aufs Dach rauf, sag ich dir ganz ehrlich. Wenn wir unten reingehen ins Haus. 2, 4, 6. Wir fliegen alle zum Haus her. Irre. Oh, da ist ein Scout. Wo ist er denn? Das bist du, oder? Nein, der andere. Ja. Oder bei mir ist. Ey, ich hab ja auch keine Reaktion heute, das ist ja Wahnsinn, Alter. Gibt er schon wieder auf? Am zweiten Teil. Das ist, nein, aber. Ich hab gar nix. Jetzt auf. Ah, zwei drin, gell. Ich glaub, die haben schon. Geht's so? Bist du? Boah, war ich komplett rundum gerannt, ohne dass mir einer was da erschaffen. Da wär doch noch was. Yes. Ja, die gleich weg. Ah, ja. Nein, da nicht. Wenn du nachladen musst, dann gehen die anderen. Wo sind denn die Pisser? Und da, ne? Ja, die machen nur gerne auf. Anders ausgelegt. So. Jetzt wart halt. Wart halt. One-Shot, Alter. Oh, was hat der jetzt dabei? Zwei SCARs, Alter. Zwei? Schuss, oder nicht? Stimmt doch. Nehmen wir auch noch mit. Was so schön da liegt. Hoppla, das wollte ich nicht. Okay. Nächsten. Ja, der wart schon. Ach, Scheiße. Da liegt jetzt. Okay. Okay. Lass den bitte Minis liegen. Oh Mann, ist einer draufgegangen, hä? Schau da oben rein. Ja, du wirst nicht wissen, was du machst. Mein Futtersack ist leer. May feeding bag is empty. Da ist ja Bau drin. Schön, da ist zusammen. Oh. Oh, 30er. Oder doof, warum? Fahr jetzt Auto. Bleib stehen. EP, EP, EP. Ja, da drin ist Baut. Aber in dem großen Haus ist noch was drin irgendwie. Hier haben wir nix, oder? Na, da ist Baut, siehst du die Schrägen da? Ja, ich seh's. Hat irgendwie so ausgeschaut, wie wenn da noch was drin war. Feeding bag is empty. Schießt keiner. Ja, na, fuck, Alter, ey. Servus. Bissel präziser, wenn's war. Alter! Schau mal hier. Ja, so 30 aus dem abgezogen, weiß. Stark. Ja, oh, jetzt ist das. Gut, dass du zwei Scars dabei hast. Alter, zwei hab ich noch. Zwei Leben hast du noch. Alter, Verbände, Alter, wichtig. Alter! Noch mehr Scar. Oh, verdammt. Ah, leck der am Zwick. Ja, der zockt den ganzen Tag. Aber wart noch. Nächste Woche ist Trainingslager. Man muss ein wenig dranbleiben, weißt? Nächste Woche ist Trainingslager, Alter. Ah, bei mir eine Woche spät. Ach so. Ich war schon, was ist denn das? Da ist noch mehr Scar. Ja, scheiß auf das. Ich tät lieber noch einen Granatwerfer mitnehmen, wenn ich du war. Zwei Scars brauchst du nicht wirklich. Also, naja, jetzt hast du das gebraucht eigentlich. Aber den hätt's jetzt mit der goldenen Pump auch geholt. Hast du den Schuss noch gefunden? Ja, ich weiß nicht. Ja, schon, ja, 10 Schuss. Laden ihn gleich nach. Er ist nachgeladen. Schuss her. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Was ist das? Das ist okay. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Ja. Ich hab eigentlich schon alles. Was haben wir jetzt denn? Hier noch Kisten. My fuadasock is lar. My fuadasock is lar. Fuadasock. My fuadasock is lar. My fuadasock is lar. Okay. Oh, da kommt jemand. Nu hol oider. Wo ist der hingeflogen? Weil da kommt jetzt einer. Ja. Pre-Eclipse. Ja. Pre-Eclipse. Babuse. Da ist er. Feeding bag is empty. My feeding bag is empty. Ah, die haben mehr, gell? Ja, ja. Okay. Der ist schon da. Ist eine Falle. Ja. Nein, leider nicht. Das war jetzt schön unter Falle liegen und haben runtergeschossen. Wo ist er? Links. Dann hol ich zwei. Ja, ja. Oh. Wieder. Oh, ich bin so schlecht, hey. Ah, so schlecht bist du gar nicht. Dass du nicht tust. Okay. Und ich keinen einzigen Schuss drauf jetzt. Ist leer. Wir haben auch einen Skin, das weiß ja jeder. Was nehmen wir? Irgendwas in Schwarz. Punk. Punk. Da braucht so lang, bis ich da hinkomme. Drop the mic. Was sagst du? Da braucht so lang, bis ich zum Drop the Mic komme. Ach so. Und Belohnungen einsammeln. Heut hab ich das einmal mit dem Klavier da probiert, was da wieder für eine Aufgabe ist. Das ist ja voll der Scheiß. In der letzten Season ja nicht gemacht, ne? Ach so. Das ist aber diesmal anders. Diesmal musst du nicht das Notenblatt haben. Das ist direkt am Klavier. Ja, aber das Hin- und Herhupfen, das hab ich irgendwie nicht ganz drauf gehabt. Vor allem hast du dann nie deine Ruhe. Ein Futtersack ist leer. Okay, schon wieder einer. Eisflächen out oder was, Mann? Gehn mer hin. Gehn mer hier vorne, oder? Scheiße. Alter, ich bin im Ding drin. Ich bin aa im Ding drin. Bin runnergehupft. Keinen Schaden gekriegt, aber ich hab doch. Ich schon. Nein, doch net. Aber jetzt hab ich halt aa kein Gun. Wo ist der? Da ist ein Geschütz draußen. Ja, hilft mir nix. Doch, nimm's. Da ist ein Gun herin. Ich hab ein Gun. Ah, wie hat er. Ja. Jetzt hab ich die eingebaut, oder? Sorry. Ja, der baut sich auf, da hinten ist noch einer. Ah. Ja, mein Feeding Bag is empty, ne? Bin halt aa noch eiskolt. Also wirklich eiskolt. HP aa wahrscheinlich. Ja. Ja. Ja, gut. Sucht's aus. Das ist anders. Ganz was anderes. Junction halt. Junction, nein, nicht mehr, oder? Ja, da ist doch rechts vorn dann auch noch mal ein paar Häuser. Ja. So was kriegt man schon zusammen, aber Junction wäre nicht auch, wo wir spielen. Ich glaub's gar nicht, da kommt irgendwie gar nix. Ja, dann Supi. Okay, also. Geht, oder? Lecker. Slurpee. Goldene Pump. Okay. Ja, gerne. Ja. Und Minis. Oh. Da ist noch Granny Pump. Okay. Schaut gar nimmer so schlecht aus. Da is noch e blaue Pump. Ich hab noch en Mini. Und en Biggie. Was is das da? Oh. Na doch, e blaue statt e griene, is aa klar, oder? Ah. Goldene Pump. Hab ich aa. Oh, is jetzt. Wart, da, ich hab einiges für dich. Oh, jetzt hab ich noch zwei blaue AK zum Abgeben. AP, liegt da im Lastwagen einer, das Zeug. Komm ich zu euch. Also, nein, bei dir da. Blaue AK oder so, warte schon. Ja, ich hab was gehabt, bei mir war das. Liegt alles im Lastwagen. Bei mir war es Scar, wenn's jemand braucht. Ja, ich geb gleich Bescheid. Uhuhu. Ja, wenn das nix is, dann weiß ich's aa net, ne? Das is der Wahnsinn. Ui, lieber fast schon aus. Das war mehr lieber. Gehen wir mal zum Uzi. Wir nehmen Fußball am besten. Wo is denn der? Ja, da bei mir. Ja. Da such dir eine aus. Großen Slurpee hab ich da aa noch hergelegt. Du kannst die normale aa haben. Ja, lieber, ich wollt grad sagen, lieber die normale. Passt, einen großen Slurpee hab ich aa noch. Und noch Minis. Ja. Ich hab aa noch einen großen Slurpee. Hat? Achso. Kann ich noch etwas decken? Oder Minis. Oh, ich hätt noch einen Platz frei. Ja, is ja vorne bei der Rennbahn. Achso, bist du schon da? Waren noch zwei Biggies. Ja, Biggie kann ich jetzt. Und Ende und lauter so Scheiß. Also Minis hab ich drei. Einer is herum, einer is unten. Also ganz vorne bei der Rennbahn. Kann noch stacken, das kann ich noch stacken. Medipack hab ich aa noch, wenn's is. Ich hab aa noch Stack. Ja, wart, hab ich, dann nimm du das bitte, dann nimm ich die lilane Pistol mit. Mit drei Granaten hab ich. Nice. Kommen wir zu den. Noch ein Platz frei sogar. Hast du die Biggies mitgenommen, oder was? Ja. Dann können wir noch ins Hotel wieder schauen. Ja, das stimmt. Lama. Schon wieder? Na. Da, links. Er sagt ständig Lamas. Gestern auch schon. Sechs anguckt. Ja, jetzt seh ich's, ja, freilich. Ja, ist Klick. Ja. War der Automat, aber. Wo ist Slurpee? Minis, wer kann den Biggie noch, den Slurpee noch mitnehmen? Okay. Du schon, oder? Ja, ich hab noch einen Platz frei, ja. Ja, cool. Dann nehm ich noch die Granaten mit. Easy. Easy peasy. Minigun. Ach, kein Mensch. Servus, Engelbert. Ja, jetzt haben wir zu dritt, also eigentlich schon, ja. Aa noch koaner. Und Jumps. Hopp. Oh, Deagle. Ja, nemm ich selber mit. Da kommt noch, da is e Fliegersäge, aber hier noch net. Ah. Was is weg da? Is aa klar. Oh, lila AFK. Das is natürlich aa hochinteressant, ne? Lila Scar oder lila AK? Das is die Frage. Na, ich probier's mit der AK. Braucht eigentlich etwa Schuss oder so? Ja, nein, ich bin anders bestückt. Ja, 20 und 40. Ah, ich hab 300. Ja, also. Goldene Pampe, braucht jemand? Hab ich schon. Ja. Is schon bei dir anscheinend. Haben wir ein Medipack im Bostel? Wenn's is. Da, herin. Ah. Oh, da is noch ein Sniper. Muss ich mitnehmen. Da is noch mehr Scar. Oh. Das is meine. Ja, das is die von mir. In Lastung is noch ein Medipack. Wenn's is. Ja, ja, bin schon da. Schon. Ach, drei Medipacks und Slurp. Geh mal hin, geh mal hin. Nächst fliegen. Na, vom Berg aus. Ah, brauch ich net. Eigentlich kann man's da gehen, ja, oder? Ja, na klar. Genau, ne? Schön. Und Blaus. Der Große is, den kann ich. Ja. Ein Flieger, zwei Flieger. Zwei Flieger. Du musst so weit vorhalten, das is ein Wahnsinn. Das gibt's ja net. Also bei dir sin zwei Flieger, Mess, aber links sin aa zwei Flieger. Im Südosten. Okay. Ja. Ja, vier. Ja, das is ja Wahnsinn. Oh, jetzt. Was für ein... Ich treff die net. Ich weiß net, wo ich da hinzielen soll. Mann. Ja, das war anders der Glücksschuss, ne? Ja. Ich weiß net, wer schon mit dem Flieger Headshot hergegeben hat, aber ich hab's noch net geschafft. Ja, okay, der Ludi. Ludi, wo? Der liegt vor uns, ah, ja, auf 160. Ja. Turm is aa noch e Kiste, mein ich. Von hinten. Ja, trau der Sach da net. Ja, aber ich glaub, da kommt keiner mehr von. Von Lazy. Ja. Ja, jetzt kommt keiner mehr. Jetzt haben wir uns zu dem Loot Drop hin, ne? Zeigen wir, glaub ich. Oh, wir haben eine Zone. Das is schon da. Aber mehr Sniper. Da is, ich hab en Sniper. Ein lila MP. Was is ein lila MP? Wo is die? Bei mir da. Ja, ich hab Deagle. Geh mal Richtung Looty. Ja, ich beschütz die. Ja, Deckung. Okay, lass mal liegen. Nein, Heavy Pump kann ich weg da. Ja, is noch e Kist und, ja. Okay. Ich würd noch e Granat werfen. Wer mag die denn? E Portal war noch da. Kannst eigentlich net. Ah, ich darf kannst eigentlich nimmer. Kannst eigentlich gar net stacken, ja. Oh, Flieger. Oh, die hupfen außer, die hupfen außer. Aber wie viel hupfen denn da noch außer? Ganz viel, oder? Wieder zwei. Hackfresse. Und der. Ah, nee. Oh, einer sniped schon auf mich. Aber die haben doch außer. Ich seh keinen. Ja, Logo, ich hab's ja gesehen. Ah, vom Flieger, vom Flieger. Ja, der vom Flieger. Hab ihn erschossen. Hab einen down. Vorne. Hab einen zweiten down. Ist der Rest? Vorne, wo schaut? Wo fight's? Ich weiß nicht. Oben. Da ist er. Ja, da ist noch einer. Oh, der hat mich! Schnell! Schnell! Hoppla! Jawohl! Ja, da. Respekt, Mann. Ach, hier? Okay. Hol schon. Lass mich aus, ich will das hier decken. Boah! Ich hab einen Slurp, den könnt ihr aber selber brauchen, und zwei Medis. Ich bin voll. Ich hab zwei Minis. Wart. Ja, ich hab zwei, ich hab drei große. Okay, Blue Life, hast du da was? Ja, ja, ich hab drei große. Braucht jemand Mini? Ich kann dann was decken, aber bei mir liegt auch Loot. Warum schreibt man jetzt eine Einladung? Ja, ihr seid zu viert in der Gruppe, was soll das? Ja, da hat vorher einer gefragt, ob er mitspielen kann. Na, haben wir schon wieder. Nur mal Gas werfen, was auch jeder, oder? Ja, eins können wir da mit dem, dann kannst du einsteigen. Ich muss nachher eh noch eine kurze Pause machen nach dem Match. Ui, ui. Heute wären wir Solo eine da. Eine Stunde oder so draußen. Nehmen wir schon vor. War das der Loot schon von denen, oder was? Ja, nein, da bei mir oben war noch Loot. Brauchst du noch was? Schuss hab ich ohne Ende. Unten kommt der mit dem Schwert schon hin, bei S165. Ja, aber nicht mehr in der Zone, gell? Ah ja, ich seh schon. Fast knapp, aber wir sind knapp an der Zone. Und hinten links läuft einer. Hier läuft einer. Oh, der sniped auch mal, Achtung. Oh ja, die snipern gut. Oh. Da läuft einer. Warte, hätt mal High Position. Bau mal da. High Position bringt dir mit dem Schwert nichts mehr. Du musst. Warte mal, da kämpfen die, oder was? Weiß nicht, aber da können wir uns auch ein wenig einmischen. Ah, ein 44er. Alter! Von wo? Keine Ahnung, von da unten irgendwo. Schon wieder fett drauf, ey. Ja, noch einige. Ah, da ist er. Alter, mich trifft der auch fett. Aber von woanders. Direkt vor uns sind noch. Hast du ein Lagerfeuer, von rechts, stimmt. Ja, da ist auch einer von rechts. Ich hab ein Lagerfeuer. Warte mal. Aber ich hab auch noch eine große. Ja, so, ein Medipack, ja, ja, genau. Oh, Leistung ist auch. Aber jetzt was Blaues hab ich jetzt nicht. Ja, passt schon. Oh, die kommen. Kommen. Die kommen. Geh um, geh um. War das er, oder wer? Ja, ich glaub, ja. Wo ist er? Bei mir unten. Der ist weiß! Hoppen, hoppen, hoppen! Nimm das Schwert, Alter. Zu schwer. Da ein bisschen Deckung her. Kommen noch, gell? Brauch ich nicht. Hast du gut gesagt? Bist du gleich hier einfach all in, oder was? Da ist noch einer. All in. Er ist down. Wie? Nice. Passt. Ich hab ihn down geschossen. Easy. Oh, bei mir eins, zwei. Ja, die hat sich aber. Der noch weiter weg, der noch weiter weg. Komm rauf, die haben noch über in der Zone. Die haben noch über in der Zone, Alter. Er sniped bei mir wieder, weil ich aussteig wie ein Depp. Wart emal. Muss ich die? Wart, ich geh runner. Na. Oh, einer baut sich extrem auf, schießt ihn runner, ja. Ja, der is voll runner. Ich kann ihn nicht healen. Du müsstest ihn machen, HP. Ja, ja. Ja, es passt schon, oder? Ich schaff's eh. Ja. Ja, was denn? Einer kommt jetzt von der Seite, HP. Bei mir da. Ja, ich muss nachladen. Ah, shit, sorry, Mate. Passt schon, passt schon. Oh, der is schon hinter mir. Nein! Ich kann es nicht mit dem Schwert, Alter! Fuck! Ah, ich hab ihn doch gehabt. Genau im gleichen Moment. Ein Schuss hat mir der. War intens. Ja, wir machen einen kurzen Break. Ich steig dann eh aus der Gruppe aus, dann kann der Hackfresse noch. Jo. Ich bin ja grad im Solo drin. Ich hab alles. Ja, da wären wir uns mit dem anderen, was weiß ich. Ja, is eh schon drin. Ja. So, eine kann ich reinladen. Mal schon. Ah, da is er. Hat der kein Headset, oder? Ich hab grad in die Gruppe eingeladen. Aha. Servus. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Oh, das Schwert ist so overpowered. Voll. Warum haben sie das rein do halt? Da kannst du nix machen. Nix. Im Solo vor allem. Ja. Ich hab's jetzt nicht drauf gehabt. Ja, aber das, wennst, also im Solo kannst nix dagegen machen einfach. Ja, lang werden sie es nicht mehr drin lassen, weil jeder schreibt außer damit. Jeder. Ich hoff, dass das jetzt bald mal draußen ist, weil sonst war's das mit Solo-Wins. Aber wenn die das jetzt drin lassen, dann kannst du mit die Solo-Wins komplett vergessen eigentlich, weil... Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Guck mal hier. Geh mal hier. Geh mal blechen. Okay, okay. Ich geh mal auf das Graue da. Okay, ich geh mal auf das Baumhaus. Da vorne. Da ist aber irgendwie wenig los im Place. Ja, ich hab schon gesehen. Oh ja, ich glaub. Kommt da noch was? Glaub, also ich hab einen Pferd. Da kann man unten Falle placen. Das ist alles easy. Ah, da ist er. Ja. Das kann ich immer. Die kriegen wir nicht mehr. Ich hab bloß a Pistol, a graue. Ja, da oben, ja. Ah, da vorne steht er. Ja, der ist vor dir. Was ist? Der ist weiß. Ja, den hab ich schon zweimal getroffen. Ah ja, ich hab ihm auch noch meinen 60er, warte. Nochmal einen Hit. Der ist low. Ich seh ihn nicht. Den musst du dir jetzt eigentlich holen. Ja, eigentlich musst du ihn holen, ja. Aber ich seh ihn net. Der Flieger, glaub ich, hat den jetzt grad gekillt. Ja, aber doch, glaub ich, da rum. Der, glaub ich, hat ihn grad gekillt, der Flieger. Oh, von hinten, Flieger. Eine andere Gunne. Der Flieger fliegt den Keller runter. Gehen wir zu euch rein. Ich hab noch 18 Schuss, verdammt. So, jetzt bin ich gespannt. Ah ja. Die scheiß Pistol auch mit da. Gehen wir ins nächste Haus. Wo bist du? Scheiße! Der Flieger. Der regt sauber auf. Die müssen wir oben. Oben. Sauber. Ja, Sigi. Ich schau, dass ich die von der Seite hole. Die als nerven. Ja. Hab einen. Hab einen. Ja, war einen. Ah! Scheiße. Ich kann mit der Pistol wieder, warum kann ich mit der Pistol nicht schießen? Ja, hab ich unten irgendwo eingebaut. Ich muss West. Da, hinter Baum, hinter Baum ist er. Acht, oder? Ich probier's. Nein. Der hat's gekommen. Ja, ich hab mir grad noch Medkit drucken müssen. Wo ist er da noch leben? So. Scheiße, keine Meds mehr. Den Scheiß gar nicht mehr mit. Wo ist denn der Typ jetzt wieder hier? Ah, da ist er. Oh, die blaue Tac ist so geil, hey. Ja, brauchst du blaue Tac, weil ich hab jetzt die neue Pump. Na, wie viel, wenn du das nicht brauchst? Ja, ich hab die. Da war blaue Tac. Da dahinter. Mhm. Ich darf mir schnell zwei Minis reinhauen. Oder na, da komm, nimm selber einen. Dann haben wir gleich. Easy. So. Das ist jetzt spannend, also Win wird's wahrscheinlich eher nie. Was? Möchtest du die haben oder? Ja. Ach, verdammt sie. So. Dampfplauderer. Dampfplauderer. OIDA. Oida. Was ist denn da? Was treiben wir? In der Zone waren wir. Gehen wir lieber mal in irgendein Haus rein, weil das ist jetzt nicht so sicher. Also, gehen wir lieber in die Villa. Ist ein bisschen mehr Deckung. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Mi bolsa de alimentación está vacía. Ah. Ja, moin. Das ist Spanisch, mein Futtersack ist leer. Mi bolsa de alimentación está vacía. Na ja, genau, stimmt. Kann es sein, dass dir leicht langweilig ist? Ja, ich bin raus. Was kann man das noch? Afrikaans. Ah, da ist noch Kisten. Mein Futtersack ist leer. Oh, irgendwie Chak-Chak war nochmal ganz geil. La mia busta è vuota. Ah, ja. Oh, gut. Oh, die Runde war jetzt nicht so geil. Weil die sind jetzt spannend, du Squads. Aber wenn wir Schwert haben, können wir's packen. Oh, Zulu kann er nicht vorlesen. Was ist denn das für Scheiß? Zulu geht nicht, oder? Na, Zulu geht nicht. Also das ist. Das schreibt er nur hin. Iskwama Sami Sokutla Asilata. Ah, keine Ahnung. Oh, Japanisch. Da fliegt einer. Bei O. 90. Einer allein. Zum Burger. Ein Schuss. Wart, wo ist er hier? Oder wo? Hab grad nicht aufgepasst. Ah, da vorne, oder beim Burger. Mhm. Ja, ich hätt da Heavy Sniper, wenn's war, also dann. Ah, das war richtig. Da war ein Auto. Der fährt vor mit dem Ding. Ja, yes. Aber wo? Ja, der ist in der Luft. So Bug. Hey, yo. Das regt ja auf. Da war ein Auto, also ein Quad, das kann man nimmer. Ah ja. Okay. Hab geschaut. Möchtest du fahren, oder? Alter. Keine Ahnung. So schön. Oh, sorry, sorry, sorry. Wo soll du fahren? Ist mir wurscht. Na, vorne. Ah, ich hab einen Kill? Hä? Ich hab irgendwie so einen Kill geschenkt gekriegt. Ja, stimmt, in deiner Falle, Alter. Hast du in der Falle gekriegt? Komm zurück. Die Falle, ja, die war halt so scheiße, oh, scheiße. Der war aber gleich down anscheinend. Was treibst du denn Sport? Ja, ich kann nimmer Auto fahren, ich bin zu Flieger gewohnt, aber ist mir nix. Der Typ ist aber nicht der Beste gewesen, weil die Falle, die war ja bei der AK. Die war ja so offensichtlich. Da vorne lacht einer, glaub ich. Nein, bin ich drauf. Ich glaub, seh die. Zone. Es kommt jetzt Zone. Ja, dann lass wir's. Schenk der Kill, schenk der Kill. Den nehmen wir so. Ist schon geil, dass es die Waffen, die Autolackierungen gibt und so. Aber schon, dass man die Autos dann durchsprayen kann. Achso, soll ich sie aufmachen, okay? Achso, ja, okay. Dann machen wir. Dort, was drin, ja. Hast schon drin, aber was? Kein Thema. Trink noch, was wärst. Jetzt bist du schon. Ja. Ich hab gebaut, das nie für Seiten snipen da. Aber nie. Ja, weil da keiner ist hier. Da ist doch immer irgendwo einer, ey. Das ist für Farbenspiele. Ja, das ist voll. Ich glaub, das ist da drinnen, ist halt so, ich glaub, das soll wie nochmal so eine Atmosphäre sein. Ah, okay. Weil's da jetzt so komisch geworden ist. Ah, dann das Medipack, ey, du bist weak ohne Ende. Ja. Ja, du bist, ja, gut. Das bringt jetzt zwar jetzt nicht so viel, aber so. Ich nehm mal lauter Verbände mit, wenn's war, weil Ich hab schon 12. Ah, ich hab auch die, dann. Ah, hat nur Schuss. Ah. Nice. Noch mehr Biggie. Biggie. Ah, ja, jetzt halt. Schuss. Oh, hier einer. Ja, einmarkiert. Da oben. Ah, da oben, Südosten. Okay. Ich, wart, wenn der jetzt stehen bleibt, dann hab ich ihn. Alter. Alter, Babuse. Ah, gerade Sachen. Oh, in der Zone. Das is gut. Aber irgendwie, Positioning is net so ganz da. Also, Das Schwert is einmal anders, der Witz, Alter. Hab ich schon gemerkt. Vordeppert is. Ob da oben deppert is. Na, unten hupft er. Oh, das Schwert is so schlimm. Also Snipe mit der Heavy Sniper kannst du aa vergessen, weil wenn einer ein Schwert hat, der bleibt nie stehen. Ja, kurz halt. Na, aber dass du da einen Headshot mit der Heavy Sniper gibst, dass du dann eine Chance gegen ihn hast, das schaffst du nie. Schau halt nochmal raus, komm. Aber da is er down. Normal, oder? Nein, der hat 400. Na, wenn du einmal, ja, der hat 400, das is so krass. Aber irgendwie, ich seh's jetzt gar nicht mehr peeken. Wo han denn die jetzt? Den hört man auch nicht mehr, den Typen, der campt da irgendwo, oder? Da oben 137 so drin is er gewesen, oder? Na, unten war er. Nein, der war, der war hinterm Wasserfall, war er. Ach so. Campen. Dann lass vielleicht einmal zu dem Baum im Süden und lass runnerschauen. Dann schau ich mal runner. Der wird ja net allein sein, der Typ. Ja, wenn, dann haben wir Highground. Ja, da is er unten, ja. Da hört man. Wenn, dann haben wir Highground. Der baut sich da. Ja, da unten is er drin. Ja, vielleicht, oh, ja, killt er sie. Ja, wart. Oh mein Gott. Wenn, den kann, den, oh mein Gott, wart. Wenn du grad so geil stehst. Kim. Na, der hat sich komplett zugebaut. Wart, ich glaub, ich kann. Bitte sag, Alter, der hat da Lucken. Alter, du bist Der hat sich komplett eingebaut. Scheiße. Jetzt, wart, da is vielleicht eine kleine Lucken am Rand. Aber der is net in der Zone. Ja, vielleicht is er. Ja, okay. Dann is er in der Zone. Vielleicht liegt das Schwert einfach so da und er is gar nicht mehr da. Na, ich hab ihn gesehen, der bewegt sich. Der hat sich dran drin. Ja, müssen jetzt vorm Dynamit drauf werfen, das war halt episch. Ja, aber hab ich ja nicht. Wenn ich einfach Bände drauf schmeiß, das wär ihm jetzt nicht so weh da. Ja, vielleicht rein. Ja, oder der is wirklich grad AFK. Vielleicht sollen wir's probieren. Einer von der Seite, einer von oben halt. Dann geh ich von oben halt. Das is der Witz, oder? Ja, hallo, Alter. Checkt eh nix, der Typ. Jawohl. Jawohl. Der is ja richtig scheiße gewesen. Oh, geil, mit dem Schwert. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja. Voll wenig Leit, mir haben's Schwert. Das wird die Runden. Möchtest du's haben? Möchtest du? Na, nimm's noch, aber ich hab vorher voll verkackt mit dem. Ja, ich hab einen guten Stuff. Kannst haben. Ja, der Auto kommt. Ja, ich spring hoch. Ich weak. Lass mich hier. Und so weak. Also, warte mal, cool bleiben, was? Ah, schade. Ah. Ja, wart, vielleicht kurz abcampen. Und zwar. Ja, scheiße. Weil du brauchst halt die 400 Leben im Schwert, sonst is alles net so gut. My feeding bag is empty. 私の袋は空です。 Schade, aber wenigstens gute Runden. Hey, die Geschenkfunktion is jetzt schon raus, oder? Glaub schon. My feeding bag is empty. Also, is aa ganz schön hart, ja? Hier braucht man noch aktive Mitglieder für den Dampfplauderer e.V. Das wär ein super Nachwuchsmitglied. Ja, der Vater, der will nimmer zocken. Also, gehen wir hier. Gehen wir steuern, also Schlitten ist ja jetzt, Stuhl was vorher. Was? Gehen wir steuern. Stuhl? Ja, noch nicht gelandet. Ja, noch nicht. Was? Weil is doch noch net schwarz, Alter. Was? Weil is doch noch net schwarz. Aber noch nie gelandet. Das ist früher so. Was? Okay. Das weiß ich auch, dass da ein Stuhl war, aber von Anfang an da landen zu vierter ist schon ein wenig gewagt. Oh, guter Automat, guter Automat. Ich fahr ja runter. Ja, is. Weil ich krieg keinen Fallschaden. Okay. Ha! Dafür wieder grüne, blaue Pump. Blaue Tac. Ah! Langsam muss ein bissel zum Durchgang kommen. Oh, da gab es halt die. Alter, kannst du mal ein bisschen weniger reden vielleicht? Cobra, hey. Ja? Das ist ja Wahnsinn, du redst ja wie ein Wasserfall. Also wenn du Waffen hast, die was du abgibst, darfst du schon was sagen, aber in einer Tour, hey. Ja, beim guten Automat gab es die neue Pump. Der Holz oder was? Na, aber das Okay. So. Zu dem Haus schon drin. Boah. Da ist ja noch ein Pump drin. Okay. Das war's schon. Oh, Schwammerl. Okay. Nice. Bin ich schon mal gut in der Zone. Da sind zwei Kisten im Haus drin. Oh, blaue Burst. Grüne Burst geb ich ab. Flieger. 300, glaub ich. Ja, über uns. Fliegen nach Westen. Dann gehen wir mal rauf, oder? Okay. Geht da Seilbahn, ja. Ja, ich probier's mit der Seilbahn. Aber direkt da is eine. Ja, zieh. My feeding bag is empty. Weil es noch nicht ausgereift. Was? Nein, das ist noch nicht ausgereift. Das Magnetding ist. Aber Rift to go. Nehmen wir schon Flieger, oder? Haben wir wenigstens schön schnell. Hackfresse, wie schaut's denn aus? Ja, ich muss mir jetzt da noch die Kampf aus, das ist nicht. So, du hast einen Auftrag. Eigentlich wollte ich ja zusammen da hin, aber bin schon noch nicht zusammen. Ich hab 108. Da kommt die her, ne? Ja, die brauchen. Oder is mit so em scheiß Schwert da, oder was? Ja, der is bei ihm unten. Ich hab Rift to go, können wir abhauen. Alter, ja, super. Was ein Knecht, Alter. Ey, is das ein Witz mit dem Schwert, der is in der Piste. Ja, das is zu cool. Wir können nix sagen über das Schwert. Alter, 86. Wir können das vergessen. Jetzt kommt er. Ja, der springt jetzt einmal auf. Oder, oh, er kommt gar nicht auf. Ja, da kommt er schon. Wo is er? Und nochmal zwei jetzt. Da, am Rand. 210. Ja. Hier war er schon wieder. Hammer. Wichser. Da is bei noch einer unten gewesen. Ihm sein Partner, glaub ich, den hab ich einen Sniper. Ja, ich geh jetzt erst einmal. So schnell kann er nicht kommen. Ja, is schon da. Was? Oh, mit dem Ding, mit den Ballons. Mit den Ballons. Oh, was? Ja, voll runter. Voll runter. Der Blöde, oder? Da kommt noch einer. Noch mal einer. Ich nehm das Schwert jetzt. Ich bin noch in der Wick ohne Ende. Alter! Ja, ja. Ja. Ah, hinter dir, hinter dir! Alter, Schwert! Ich will ein Schwert. Kunde, das ist ein scheiß Schwert, Junge. Wenn du 400 Leben hast, bist du einfach übel krass und wenn du nicht 400 Leben hast, kannst du vergessen. Ja, aber hast du nicht von Haus aus 400 Leben? Na, das regeneriert sich erst langsam. Okay. Ich hab eiskalte Finger, wenn ich das einmal sagen darf. Ja. Ja. Also recht warm is es wirklich nicht. Bei der Einheizen, für was hat man einen Heizkörper? Ich heiz ein. Das ist ja aber Holzheizung, da ist es nicht so easy. Ja, Leute, ich werd da mal aufhören, servus. Oh, der, servus. Mahlzeit. Servus. Servus. Ist der AWP auch nicht mehr da, oder was? Was hat der gesagt, er muss schnell einen Break machen, oder? Aber in der Gruppe war er noch. Mahlzeit, Futtersack. My feeding bag is empty. Hallo? Bin wieder da. Mein Futtersack ist leer. Ein Futtersack. Was hast du überhaupt für Maschinen? Alexa oder wie? Na, Google. Google Translator. Spielst grad eins, oder? Alexa kommt mir nicht ins Haus. Ja, gehen wir gerade noch eins rein. Gehen wir raus. Gehen wir wieder raus. Ja. Gehen wir gerade wieder rausgehen. Alter, war der jetzt anstrengend. Puh. Ja. Jung und voll Rennen. Also eins halt die Junge, gell. Ja, ist ja total aufdraht. Total aufdraht. Wird schon ruhiger in 30 Jahren. Naja, jetzt gehen wir schon langsam rein. Jetzt haben wir schon ein paar Mal rasiert, die mit dem Schwert. Ja, ich nicht wirklich. Musst was essen, dann werden deine Finger warm. Ja, sagst du's einfach. Essen hilft immer. Das stimmt. Bleibt in der Pit. Jetzt haben wir's jetzt gegeben. So, jetzt ein Easy Win. Ja. Easy. Easy Win. Mein Futtersack ist leer. Wir brauchen mal das Greiri anschneiden, glaube ich. Genau. Jupp. Schon mal im Retail? Oh ja. Fischergeschäft oder was? Riesenthema. Vorne ist einer. Ja, nein, nein, nein. Da liegt der Slurpee um. Okay, gleich zum Durrr Burger. Kisten. Oh, hört auf! Wahnsinn. Kennst du ohne Ende und er macht nicht auf. Wie geht's weiter, Check? Scheiße. Das Flugzeug auf uns abgesehen. Ja, aber Dynamit ohne Ende. Auf der Straße ist schon einer auf mich. Was ist jetzt? Wirft da Granaten. Wirft da Medipack, Mini. Wo ist der Pisser? Einen hab ich down. Ich hab auch einen down. Außen. Wo sind die? Ins Haus rein. Ins Haus rein, ja. Der ist doch wieder. Ja, pass auf. Wo ist der? Ah, fuck, von der anderen. Gibt jetzt der her. Ich schieß mich wieder down. Vorne ist er bei dem. Nein! Oh, das gibt's ja nicht. Wo ist er? Ja, lauf davon. Ja, warte, da rechts ist er. Komm schon. Jawohl. Geht's? Ja, ja, geht. Ich bin down, Oma, wo gibst du noch Deckung? Ich tu grad ein paar Buße. Bin down. Ist down. Oma, kommt noch mit dem Luftballon. Liegt hinter dir, zum Dach rum. Okay. Da hinten ist er. Hinten um mich einer. Wo, nein. Hinter dir. Ja. Schön. Hinter dir. So. Alter, jawohl. Da ist noch einer irgendwo. Ist noch einer, ja. Ja. Da kommt, da von hinten, ja, genau. Da ist noch nichts mehr zu bauen. Trifft net, trifft net. Jawohl, geil. Respekt, Hoppi. Lecker, der daneben ballert. Vier Kills. Mach mi noch schnell. Ja, der hat nix gehabt. Ja, wart. 20. Eliminiert, eliminiert, eliminiert. Schnell, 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 schnell. Bin schon da. So, hab jetzt wieder keinen Kill gekriegt, der Witz, oder? Was ist denn wieder der Witz? Wird schon noch kommen. Witz, oder? Das war noch ein bisschen was. Wir haben 0 Schuss in der Pampe. Na, jetzt 22. Ja, jetzt brauch ich keiner. Jawohl. So haben wir wieder voll. Also normal schon. Abgeben, wenn's ist. Ja, lootet alles. Jawohl, so, Alter. Ja, oder? Muss jetzt einmal ein bisschen. Ich hab noch drei Medipacks. Dann Verbände, oder? Feuer. Ah, ja, Verbände, drei Verbände. Ja, vorn hab ich auch irgendwann einmal einen down geschossen. Und den haben sie wiederbelebt, weil ich keinen Kill hab. Fuck. Ja, bei mir auch. Und Zone. Ah, no. Ah, Scheiße. Wieder keine Mun. Vier Kills, der HP, ein narrischer Teufel. Wie? Ja. Die Pampe. Eine Pampe, Deckel, glaub ich. Deckel ist. Ja, du weißt auch nicht so richtig, was Stor sind und was Holz ist da in dem Game. Ja, genau. Brauchen wir einen Maurer, glaub ich. Ja, glaub ich. Ein wenig hilft, wo er den Unterschied zwischen Stor und Holz erklärt. Ohne Jungs, gell? Ich lass mal die Brille ab. Ja, nimm mal die Sniper noch. Aha. Keine Munkiste mehr, meine Herren. Was machen wir denn? Ah, schafft's. War mal verdruckt. Nice. Ja, gehen wir unten runter, oder wie? Ist das die eine? Okay. Schon zu weit vorn. Bin noch ziemlich weit hinten. Probier ich. Camp dabei. Dusty. Im Baum herum, ja. Ach gut, das kostet mir jetzt wieder Energizer, wenn ich runterhupf, gell? Ja, anschissen. Nee. Bist du runtergefahren mit der Seilbahn, oder? Ja. Dann komm ich auch gleich noch. Oh, da ist ein Lama links, HP, war Lama. Ah, jetzt hat gerade einer aufgemacht. Bei mir Südwesten 208, ja. Ich hab nix auf die Weiden. Das war's Lama. Nein, brauchst du nicht. Da runter ist noch nicht gelootet. Wenn ich das einmal so sagen darf. Alle? Darfst schon sagen. Irgendwas Blaues. Ja, du brauchst selber. Ah, Burst. Mhm. Da ist ein großer. Den nehm ich jetzt einmal vorsichtshalber. Nein! Das hab ich wieder voll übersehen. Oder? Ja, das ist auch noch, ja, oder? Oder ist das der Hauptfluss? Ja, was, ja. Na dann, den. Ja, Gegner, ja. Wahnsinn. Jeder, ja, mich hat wieder, war jeder da. Ah, einer hat mich. Passt, ja. Da kommen sie. Wo ist der? Kommen schon, kommen schon. Beim HP, beim HP. Da war ja noch einer. Also ein No-Skin, die wissen ja gar nicht, was los ist. Pass auf, jetzt sonst schießen sie uns zusammen. Ah, schade. Schade. Schade, Marmelade. Schade, Marmelade. Ja, 50 hätt ich auch noch gehabt. Mein Futtersack ist leer. Mein Futtersack. My feeding bag is empty. My feeding bag. Ja, Zulu kann er nicht sagen. Das kann man nur lesen. Was gibt's jetzt eigentlich im Shop? Die Spitzhacke, die ist Wahnsinn, oder was? Ja, ich find's. Ich hab schon wieder so einen weißen Strich da drin. Ja, ich hab 14.000 V-Bucks drauf. Alter. Nein. Ja, ja. Es bringt überhaupt nichts, der Reichste am Friedhof zum sein. Hast schon recht, kauf nei. Was, was da? Welt geht unter die Leut. Oh. Legend oder wie? Legend. Mein Futtersack ist leer. Ah, ich glaub, ich muss unten reigehen. Ja, kommt keiner, oder? Echt? Ich seh keinen. Ja, ja. Scheiße, du. Free Fire in der Mitte. In der Kellerhaus keine Kisten. Ey, beim Heißen. Witz, oder? Ja, das gibt's. Schon lang kein Lama mehr gesehen, ja. Dann kann's mehr aufgemacht. Ja, ich glaub, ich 10 Lamas gefunden letztens, oder? Ja, was gibt da? Habt ihr Granaten? Nein. Ja, Alter. Sind welche da. Ich hab's nicht geschmissen. Ah, angefressen ist eine. Granaten. So. Ah, hab ich wieder verkehrt. Jetzt gib mir was Nices. Ja, gut, er Rift. Da sind wir reingehen. Mir ist noch keine MP. Also eine neue Spitzhacke ist schon episch. Zwei Biggies noch. Die hab ich leider. Ja. Das ist klar, ey. Morgen hab ich noch gar nichts. Was? Ja, hier in der Garage. Ich nehm noch mit, wa? Ah, jetzt hab ich die. Nur so. Ich kann doch einen kleinen abholen. Hab ich auch grad gefunden. Ein Biggie. Im blauen Haus war schon jemand, oder? Oh, da ist ein guter Automat. In dem Backstein. 375 gibt's eine Heavy Pump. Oder wieder zu stark. Sturmgewehr, ja. Dallas. Gut, Holz hätt ich gleich. Wie viel Holz? Ja, oder wenn was. Was gibt's da? Das war eine normale Pump. Wie auch immer. Eine grüne dät da liegen zum Automat. Ja, die brauch ich. Nur der Boden fast zu. Ja, auch gut. Okay, 400. Hast du kleine Stecken? Ich hab noch einen Biggie, wer braucht denn den? Ja, da noch her. Ja. Wo ist er? Nimm mir die kleine mit. Da ist grad einer. Wurscht. Bra, danke. Gibt's halt net, Feige. Gibt's halt einfach net, Feige. Servus, Peter. Okay. Weiter. Nee, den Scheiß jetzt da net, wie grüne Scheiß Wagel da. Oh. Portable Rift hätt ich noch. Aber schlagst du mit dem Laufen an, ne? Ja, sie laufen schon und sagen nichts, ja. Warte. Ich hol noch ein bisschen Holz und Zeug. Ja, gut. Nee, 100 Holz, wenn's sonst brauchst. Oh, was liegt denn da herum? Goldene Scar. Auf der Tankstelle. Nice. Oder hinten war noch, weiß nicht. Ja, grüner Sturmgewehr war noch. Uzi. Ja, aber nicht. Okay, ja, klar. Mein Futtersack ist leer. Auch noch Stunt. Da vorne ist der mit dem Schwert, wo ich seh. Wo? Sechs. Und da, wo der blaue Strich ist. Echt, oder? Der hat sich auch wieder so eingebaut, hä? Wie der andere vor uns Krüppel. Siehst du's? Ach so, da vorne steht. Das ist die Markierung praktisch. Okay. Ja, oder das Schwert liegt da. Kann ja auch sein. Das kann natürlich auch sein. Mace farmt mit 999. Scheiße. Hey, Band da hinten schon. Ja. Voll. Ja, mit End nächste Zone darf er immer da. Ja, ich wollt's grad sagen. Scheiße. Was für ein Rock, ne? Da holen wir uns das Schwert zurück. Ist jetzt aber in die Hose gegangen. Ja, zu dritt, wenn's einer hat. Aber ich kann schon hier. Aber wie geht jetzt das mit dem Hupfer und in was für Richtung steuern? Weiß man nicht. Jetzt hat er's genommen. Die fighten, ne? Die fighten. Ja, müssen wir aber in Zone, Leute. Das hilft uns nix. Nimm mal einmischen, bringt uns nix. Was einmischen? Nimm mal einmischen. Wir haben einen Rift ab. Null, Alter. Ich hab Granaten. Ich bin nur 3 Kilometer von euch weg, so in der Art. Ja, dann wirf ich da mal Granaten rein, ganz frech. Ja. Ja, ganz frech. Sin se da unten, oder was? Ja, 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 die kommen. Oh ja, fette Hits. Wo sin se? Ah, da. Und lauft da. Der alte Schwert, na, na. Wo is er? Is der allein oder was? Das ist frisch heute, oder? Ja, der hat Schwert nicht. Zu zweit, sin zu zweit auf alle Fälle. Eine Falle! Eine Falle hat er eingebaut! Da unten ist er. Oh. Wir haben! Ha! Da ist noch einer da. Wo ist noch einer da? Ja, der ist schon hit. Da, pass auf, da ist eine Falle. Aber die Wer wirft denn die Dinger? Ich hab's geschossen. Okay. Jetzt schießt aber noch einer. Ja. Das war ich grad. Was ist da? Oh. Hey, du. Medipack brauch ich. Ja, da ist der Gottesluder unten. Alter. Alter. Den muss ich nicht mehr. Da ist noch ohne Ende Zeug, Alter. Kann nix aufnehmen. Hey, nimm die Granatwerfer-Muni halt mit, ich hab schon 13. Ah, schon voll. Ja, okay. Minis? Ah, die kann ich noch mitnehmen. Ohne? Ja, ja. Da waren auch noch Granatwerfer. Glaub ich her, oder? Ja. Da ist noch ein Flieger. Der kommt zu uns, oder? Seh ich nicht. Ah, die Leute, oder? Vorbei. Aber der muss noch umdrehen, der kommt dann wahrscheinlich so von Südosten, so. Oh, jetzt hör ich. Gehen wir am Berg auf, ja? Ja, machen wir eh schon. Ja, geht's halt gegen ein Flugzeug, aber schwierig. Aber ich tät schon fast am Berg aufgehen. Jetzt da auch herum, Jungs. Ach, das ist ja der Babuse. Brauchen wir keine Angst haben. Da muss man Energizer sammeln. Mit dem Schwert, macht halt auch anders die Metten, das Ding, muss man auch sagen. Oh, 24er. Ja. Können auch ruhig zu uns kommen. Wo, auf wen schießt? Ah, am Flieger. Da unten musst du halt einen Todesloot musst du halt liegen lassen, gell, wegen dem Scheißschwert. So, hast du da keinen Loot dabei, oder wie? Nein, da hast du nur das Schwert. Braucht jemand Holz oder Steine? Ja, hol rein. Steine vor allem. Nein, ich hab nicht. Ja, Steine hab ich 83, aber. Ich hab 900 Holz und 800 Steine. Ja, ja, bei 900. Aber sonst das andere nicht. Meine nächste Zone, nächsten Berg. Ja, Busi, du gehst voraus. Ah, du, er geht schon. Alter, warum haut der nicht? Wieder zwei Beine runtergefallen. Dann wird der Luftballon, ja? 165. Ja, der ist wieder gedroppt. Ah, Busi, gehst du schon ab, oder was? Ja, ich bin grad rauf. Da unten ist einer mit dem Luftballon rein. Wo? Ja. Shifty. Shifty, oder? Ja, ich seh ihn, ich seh ihn. Wow! Und fette Hits, der ist weiß. Ja. Ich bin nur noch drin. Er ist down. Ist er down, oder was? Ja, ja, da ist noch einer. Aber ist aber nicht mehr da. Noch einer down. Wo ist er denn? Jetzt Moment. Oh, der schießt. Ah. Jawohl. Boah, hast du den Flug geholt, sauber. Ja. Da ist noch ein Scar. Die haben keine Chance jetzt, die haben keine Chance. Oh, goldene Sniper, Trampo. Goldene Sniper brauch ich. Da liegt's. Ich brauch einen Pumpschuss, das sind Pumpschuss. Was, Pumpschuss? Wenn jemand Holz braucht, da unten, da ohne Ende Zeug liegen. Pumpschuss. Ja. Da ist noch, kann noch. Da ist noch goldene. Das ist der Sniper. Oh! Nur so ein goldener Sniper. Dafür hab ich goldene Deagle liegen lassen. Kannst du die Granatwerfer-Mun noch mitnehmen? Auch nicht mehr, oder? Nein, aber ich. Ja, bin ich auch schon voll. Ja, geh mal in die Zone, Jungs. Jetzt die Zone wieder. 42. Da oben wieder. Ich würd schon sagen, oder? Oh, da schießt einer mit dem Granatwerfer. Rocket Launcher. Oh, da hinten geht's ab. Da geht's um Sniper. Ja, da komm nicht rauf. Ich hab mir wahrscheinlich das Zeug. Also eben Millimeter vorbei. Oh, so ist es. Ja, schießen da welche. Ja, aber. Oder ja unten. Unten haben wir vorher angefangen. Wo ist ein bisschen? Braucht ein paar Schuss, ich hab da. Gib dir mal meine. Da, ich hab sechs. Zone kommt. Ja, ich kann noch nicht alle nehmen, hab ich wahrscheinlich. Nimm die Reste. Ja, hab ich schon wieder. Dann so runnergekupft. Oh ja. Wo runnergekupft? Die laufen von der Zone aus. Da ist ein Loot unten. Ah, da kommt einer mit dem Auto. Oh ja. Der ist weak. Hopp, na. Na, das ist der scheiß Baum im Weg. Gibt's ja nicht. Haben die noch unten? Ja. Ja, der macht Auge. Ich hau mal da das ganze Holz um. Braucht es gerade noch zusammenklauen. Was haben sie denn? Da war ein Loot drauf. Von der anderen Seite, ne? Ja, da hinten geht's auch ab. Ja, wir haben in der Zone. Wir sind noch zu weit weg. Ja, fast. Ah, 24er. Geh mal zum Bauer. Mit dem brauch ich eh nicht spielen. Ihr habt ja noch genug Schuss, gell? Geh mal da einfach runter, oder? Ja, aber die anderen rechts, dann haben wir wieder Low Ground. Da herum warten in der Zone. Oh, stimmt, die werden jetzt von der anderen Seite auch schon beschossen. Ja, hinten bei 160 eins. Ja, da am Berg um. Oh, 48er Hit. Die rechten. Ich komm hier nicht rauf, ich glaube. Gibt's da welche, oder? Die haben oben am Berg. Ja, der oben kommt's wieder auf, Leute. Ich bin da herum in der Zone. Oder Barbuse greift an. Scheiße. Ja, aber ich komm nicht rauf, ey. Warte mal. Sind eigentlich die anderen hingekommen? Die sind nimmer da, oder? Ja, die werden schon noch kommen. Da ist einer bei mir. Bist du da draußen? Ja, bist du ganz unten. Das sind die anderen. Ich bin hier, ich bin. Nein, ich kann gar nicht, ich bin so schlecht, echt, ey. Ah, ja, du jetzt okay. Vielleicht auch. HP, jetzt darfst du mal wieder Schuss geben. Sniper? Nein, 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 nein. Der Granatwerfer. Ja. So, jetzt wieder runtergekommen, oder wie? Da haben wir irgendwie nicht. Haben wir wieder in der Zone. War mal schlecht. Er kommt zu euch auf mit dem Schwert. Echt, oder? Wo ist er? Unter euch am Berg. 15 noch mehr. Shit, aber ich werd da auch beschossen. Deswegen müssen wir eh vier Richtung Westen kommt er auf. Müssen wir vier, gell? Ja, gehen wir mal in die Zone. Ja, jetzt kommt er auf, der baut sich auf. Gehen wir einfach. Er ist schon unterwegs. Jetzt zeigt's mir was ab. Haben wir da noch drin? Nein. Ja, da oben ist er. Ja, der ist in der Zone. Bist du da noch drin, HP? Ja. Einfach, ja. Er ist down. Und der andere. Hat mer anders was abgezogen, oder anders, der Witz. Weiß net. Der eine steht nur noch da hinten. Ja, der muss raus. Ja, fette Hits. Ja, von mir auch. An mir auch, gut, sie fix wieder gesnipert. Okay, bitte. Abfressi war da. Ja. Na, ist das ein Scheißdreck. Bin weg. Ja, eingesperrt. Das waren die letzten wahrscheinlich. Ich hab gar nichts dabei. Ich hab nur ein Mini, ein Mini hab ich. Jetzt kommt er, oder? Okay, linken ab. Ja. Ja, mach ich. Was? Oder ja. Oh nee. Sprachchat ist total leise, außer der Barbuse. Ja, oder was? Na, scheiße, echt. Ich bin ganz mit mir. Ah, geht ja wieder. Ich komm auch gleich wieder. Okay. Was? Ja, ich hab grad was entdeckt. Okay. Mindestens so an. Du machst das also. Ach, ach so. Sorry. Das ist nur Pump. Andi. Unten drin hat man nicht. Oh, mir hat er schon wieder eine mitgegeben. Wo? Ach, Wahnsinn. Ach. Alter, mir hat er auch schon wieder anders crazy. Und die kümmern. Na. Ja, cool. Ist ein Verschuss mehr. So. Wir brauchen schnell. Was ist denn der angefressene Vonert? Grabe da nicht her, oder? Grabe da in der Mitte umeinander. Wer war denn das überhaupt? Nur rechts, wo der Busse ist, draufgegangen. Ich hab bloß noch 15 Schuss und 26 Leben. Muss aufhören. Kommt einer. Oh, der kommt von uns. Kommst du klar? Okay. Ja, ohne Heilung. Ich hab doch auch nochmal, nein, einmal triffst du nochmal was, einmal triffst du nix. Meistens triffst du aber nix. Mein Futtersack ist leer. Leer. Ja, ich weiß auch nicht. Läuft irgendwie gar nicht. Das Schwert und, ja, Flieger. Flieger gängen, ja. Gehört auch wieder aus, meine ich, ja. Flieger machen schon Spaß, aber stimmt schon. Aber so, ja, jetzt ist es nicht mehr so schlimm, aber so, wenn du jetzt einmal eine Base baust und es kommt der Flieger daher, hast du eigentlich verschissen. Das Geschütz gehört aus. Ah, mit dem arbeiten sie nicht mehr so viel, mit dem Geschütz. Ja, auch nicht mehr so gut. Ja, weil es schon mal probiert. Hat nix gebracht. Nicht gegen einen Schwerttypen. Da wollte ich es einsetzen, aber nur seinen Kumpel getroffen. My feeding bag is empty. Mein Futtersack ist leer. Empty. Das glaube ich genau verkehrt rum, oder? Na, passt. Passt schon. Isländisch. আমার খাওয়ানোর ব্যাগ খালি। Oh, Klassiker. Wieder. Oh, die Seile, die Seile, die Seile. Bringt noch einer her, aber ich glaub, der fliegt zurück, Flugzeug. Muss irgendwie über die Seile drüber kommen. Ah, nein, der fliegt da. Nein, der dreht ab. Einmal zu den Flugzeug. Schon erwischt bei der Seile. Ein Kruzifix, scheiß Seile. Ja. Ich hab noch ein Ding, ein MP. Also. Ich bin da gerade stumm geworden, ja. Minis. Ja, grad Minis. Explosion. Ja. Brauchst du Mini? Na, okay. Brauchst du Sturmgewehr? Na, hab ich ja. Eins. Hab eigentlich alles so. Ich brauch's auch nicht. Was? Die SMG. Die eine. Nein, ich hab noch eine. Ich hab noch Mini, gell? Hackfresse, komm her. Ja, oder noch Mini, Hackfresse. Da kommt bloß eins rauf. Ja, dann bist du noch, oder? Ich hätt noch en Chak-Chak, aber gut. Naja, mir ist doch bezahlen. Dann mal voll da. Was denn mit Schwammwaffe, ja? Gut, nimm ich mit. Außer von die anderen zwei Herrschaften möcht sich noch einer gönnen. Also ich nicht. Chak-Chak. Ja, ich bin jetzt besser. Ich glaub, ich möcht jetzt noch nicht was zum Futter sagen reinhauen. Fort, fort, fort. Zauberburger essen. Freu mich schon. Mein Futtersack ist leer. Bringst du Burger oder was? Das. Oder? Gehen wir zu den Flieger oder was? Ah, Mann. Na ja. So, das. Ja. Der hat da ganz schön ausgeholzt. Fliegen wir oder was, Diamond? Ja, ich geh jetzt mal zum Flug. Jetzt auf die. Hackfresse ist noch da. Einer ist nicht da. Eine Hackfresse. Hackfresse noch. Ich hab noch zwei Platz frei, wenn's ist, gell? Alle da? Machen wir da links wieder zu. Dominik, Tomaten gefallt mir nicht am schönsten. Das war ja natürlich auch nicht. Links hat einer. Unten lang. Ja, ich bin anders. Mir haben's Ja, genau, ich geh steil hoch, ihr könnt oben springen. Ja, ich bin schon down. Ja, jetzt. Immer schon. Alter, hinter mir, vor mir, überall. Du bist hinter einer Brick kollaps. Die schießen uns wieder zusammen. Es ist doch alles der Wahnsinn. Alle raus. Wichser. Ja, ich bin ja. Ja, ich muss schon einen Break kurz zum Futter sagen. Bis nachher. Ja, ja, ich friss auch was. Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Später, Jerry. Jawohl. Mein Futtersack ist leer. My feeding bag is empty. Haben wir noch du, oder was? Ja, genau, ja. Dann tun wir Solo. Probieren wir Solo. Mach, mach das. Also, Dering. Und dann muss ich auch. Mein Futtersack ist leer. Ich hab eiskalte Händ. Eiskalte Händ hab ich. Mein Futtersack ist leer. Ist klar, oder? Mein Gott, da geht's schon wieder ab ohne Ende. Schon mal guter Loot. Wo ist der? Der ist doch da hinten. Wo ist der? kommt der andere. Jetzt bin ich hin. Wo ist denn jetzt der hin? Ah, ich bin raus. Ich kann net spielen. Ich hab keine Händ. Ohne Ende. Merci fürs Zuschauen dabei. Und jetzt später nochmal. Aber irgendwie bringt das nix. Ich wünsch euch alles Geile in eurem weiteren Leben und stay tuned, ne? Und tschüss.